In diesem Video schauen wir, ob es sich lohnt, von einem unserer Nachbarländer aus in den Urlaub zu fliegen. Wir checken, ob sich die Fahrt dorthin lohnt, wie sich der Komfort, der Service, die Preise und die Geschwindigkeiten im Gegensatz zu unserem Land unterscheiden. Also lehnt euch zurück und genießt unsere kleine Reportage rund um unsere Reise von Luxemburg nach Stockholm. In Zeiten von Streiks und hohen CO2-Abgaben an deutschen Flughäfen haben wir uns überlegt, wie es sein könnte, einfach mal vom Nachbarland, in unserem Fall Luxemburg, in den Urlaub zu fliegen. Dazu gibt es eine kurze Vorgeschichte, die ich euch gerne erzählen würde. Wir sind letztes Jahr schon von Luxemburg aus mit Luxair nach Italien geflogen und waren sehr angetan. Wie das Schicksal so wollte, war der ursprüngliche Flug über Scandinavian Airlines schon überbucht, was dazu geführt hat, dass Luxair den Flug übernommen hat. Am Anfang fanden wir das ziemlich schade, weil wir extra die andere Airline gebucht hatten, weil wir die, also Luxair, schon kannten, bis wir erfahren hatten, in welcher Maschine wir fliegen, und zwar in einer ziemlich seltenen Dash 8-400 von de Havilland. Eine kleine, aber seltene Turboprop-Maschine, was für uns Flugenthusiasten natürlich sehr interessant war. Unser Flug ging recht früh, um 8:15 Uhr Boarding, also hieß es für uns um 4 Uhr morgens aufstehen. Die Fahrt nach Luxemburg ging circa eine Stunde, was recht erträglich war. Wenn ihr selbst vorhabt, von Luxemburg zu fliegen, solltet ihr früh genug einen Parkplatz dort mieten, weil diese schon ein halbes Jahr vorher komplett ausgebucht sind. Letztes Jahr haben wir tatsächlich keinen bekommen, mussten außerhalb parken, hatten dort keine Möglichkeit, das irgendwie zu bezahlen, und nach langer Hin- und Her-Telefoniererei mit Tausenden von Behörden, Tausenden von Parkplatzbetreibern hat das dann auch nicht geklappt, und am Ende hatten wir 2 Strafzettel an der Backe. Dieses Jahr waren wir aber dementsprechend vorbereitet und haben uns einfach hinfahren lassen, was wir euch auch empfehlen würden, wenn es nicht unbedingt zu weit für euch ist. Ansonsten kann man auch mit den Öffis ganz gut dahin kommen, wie zum Beispiel mit Flipgo oder anderen öffentlichen Verkehrsmitteln. Da wir schon so früh am Flughafen waren, konnten wir ohne Probleme unser Gepäck direkt abgeben, ohne Wartezeiten, was natürlich sehr super war. Der Flughafen Luxemburg ist nicht sonderlich groß, schön gestaltet und übersichtlich. Durch die frühe Zeit ging die Sicherheitskontrolle auch sehr, sehr schnell, und unser Gate zu finden war ziemlich einfach, da keine Größe vorhanden. Während der Wartezeit hinter der Sicherheitskontrolle konnte man quasi das ganze Flugfeld überblicken, und deshalb wurde es einem da auch nie langweilig. Das Boarding war dann auch überpünktlich und ziemlich fix, weil in diese kleine Maschine nur 80 Leute passen, und das ist überschaubar, und deshalb ging das Ganze recht schnell. Und während wir zum Flieger transportiert werden, hier noch eine kleine Info für euch. Ja, da unser Channel sehr klein ist und wir deswegen noch keinerlei Sponsoren haben, mussten wir natürlich alles aus eigener Tasche finanzieren. Um weiterhin Mehrwert bieten zu können, eventuell auch weitere Reviews, könnt ihr uns über diesen QR-Code oder den Link in der Beschreibung unterstützen. Abonnieren und Glocke aktivieren bringt natürlich auch was und ist vollkommen kostenlos. Vielen Dank schon mal für euren Support. Am Flieger angekommen waren wir natürlich total erstaunt, wie klein der doch ist. Die Bestuhlung war in Anführungszeichen nur eine 2:2 Konfiguration, was sich aber am Ende sehr positiv auf die Beinfreiheit auswirkte. Platz war ausreichend vorhanden, die Sitze waren saubequem, das trotz Economy, also wirklich super. An Bord war alles sehr sauber, es lag nirgendwo Müll oder sowas rum, was wir auch bisher eigentlich selten erlebt haben. Ryanair. Ein tolles Erlebnis ist natürlich auch, wie so eine Turboprop-Maschine ihre Propeller anlässt, und die Geräuschkulisse, es ist nicht so stumpf wie bei einem Jet, das ist ein ganz, ganz tolles Erlebnis. Der Weg vom Parkplatz zur Runway war recht kurz und ging von daher recht schnell vonstatten. Eins der tollsten Erlebnisse in so einer Maschine ist natürlich der Start. Dadurch, dass das Ding sehr leicht und sehr klein ist, geht es natürlich ab wie eine Rakete, und man fühlt sich halt so halb wie eine Achterbahn. Und es drückt einen schon hart in den Sitz, und das war schon sehr, sehr, sehr cool. Nach ca. 15 Minuten wurde uns dann das Frühstück serviert von einer der nettesten Crews, die wir auf Flügen bisher hatten. Alles war sehr lecker, und es wurden sogar extra Wünsche erfüllt, wie zum Beispiel ein zweites Getränk zum Kaffee, was auch nicht selbstverständlich ist, und das natürlich vollkommen umsonst. Was bei einem Flug reinkommt, muss natürlich auch wieder raus, und so habe ich mir auch mal die Toiletten in den Augenschein genommen. Hier ist alles gepflegt und sauber. Der einzige Nachteil bei so einem kleinen Flieger ist halt nur, dass es alles sehr eng und eingeschränkt ist. Man kann sich quasi nur auf der Stelle bewegen. Aber das ist jetzt nicht so unbedingt ein großes Problem. Kleiner Funfact: Als ich aus der Toilette raus wollte, klemmte die Tür ein wenig, und ich musste halt mit einem starken Ruck die Tür öffnen, und gerade in dem Moment, als ich die Tür aufmachen wollte, fuhr eine Stewardess mit dem Trolley vorbei, und ich habe die Tür dann halt volle Kanne gegen den Trolley gerammt.
Sie nahm es aber sportlich, ist auch nicht wirklich viel passiert, also alles gut. Der einzige große Nachteil, den wir hatten, war, dass unsere Sitzreihe direkt vor dem Propeller war, was die Geräuschkulisse extrem erhöht hat. Es war sehr, sehr laut. Wenn ihr es unbedingt leiser haben wollt, dann setzt euch am besten irgendwie hinter den Propeller, was bei uns auf dem Rückweg der Fall war, und das war von der Geräuschkulisse natürlich viel, viel angenehmer. Der Rest des Fluges war bis auf ein paar Turbulenzen recht unspektakulär, außer dass wir bei der extrem niedrigen Flughöhe der Dash 800 einen wunderschönen Ausblick auf die Landschaft hatten, was klasse war. Die Landung war auch sehr interessant durch das geringe Gewicht der Maschine und durch den Reverse hat die quasi von 100 gefühlt auf 0 direkt abgebremst. Es hat einen komplett nach vorne gedrückt. Es war auch wie eine Achterbahn. Das war wirklich sehr, sehr lustig. Auf dem Rollfeld mussten wir dann noch ein bisschen warten, weil irgendwie zu dem Zeitpunkt kein Parkplatz frei war, was aber irgendwie noch 5 Minuten gedauert hat, was zu vernachlässigen war. Der Flughafen Arlanda in Stockholm ist natürlich viel, viel größer als der in Luxemburg, was längere Laufwege voraussetzt. Unser Hotel lag in dem Stadtteil Bandhagen in Stockholm, was mit den Öffis in rund einer Stunde vom Flughafen sehr, sehr gut zu erreichen ist. Stockholm an sich ist wirklich eine Reise wert. Die Woche, die wir da waren, haben wir wirklich nette Menschen kennengelernt. Die Architektur und die Sauberkeit der Stadt hat uns wirklich sehr erstaunt, genau wie die Gastfreundschaft. Auf dem Rückweg haben wir uns dann noch in einem Airport-Hotel in Arlanda eingebucht, um einen schönen Ausblick auf den Flughafen zu haben. Der Flughafen ist faszinierend und wir konnten noch bei schönem Wetter und einem tollen Sonnenuntergang die Kulisse genießen. Der Rückflug war dann genauso entspannt wie der Hinflug. Da gibt es nicht viel zu erzählen, außer dass am Luxemburger Flughafen ein Gepäckbanddefekt war, was aber ganz schnell wieder behoben. Und jetzt das, worauf schon viele wahrscheinlich ziemlich lange warten. Was hat das Ganze am Ende gekostet? Unser Flug im Flex-Tarif inklusive 23 Kilo Gepäck, Essen und Getränken hat ca. 237 Euro pro Person gekostet. Zum Vergleich, zum Beispiel Ryanair ab Köln hätte ca. 160 Euro gekostet. Ohne Gepäck, ohne Getränke, ohne Essen, und wir wären wahrscheinlich auf einem Holzbrett aneinander gequetscht zwischen 2 Gartenstühlen dahin gekommen. Um fair zu bleiben, nehmen wir noch die Lufthansa ab Frankfurt dazu. Hier hätte es ungefähr im selben Tarif mit selben Konditionen ungefähr 310 Euro gekostet. Klingt nicht nach viel, aber bei einer 4-köpfigen Familie zum Beispiel hätte das Urlaubsbudget schon erheblich verbessert. Fazit. Vom Nachbarland zu fliegen lohnt sich definitiv, je nachdem, wie weit die Anreise vom Heimatort entfernt ist. Der Service war super, die Crew sehr nett und der Flieger sehr bequem. Alles in allem gab es nur kleine Kritikpunkte, die man aber anhand des tollen Erlebnisses eigentlich ausblenden kann. Ich hoffe, ich konnte euch bei eurer nächsten Reise etwas helfen und danke fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal.